Du bist gut genug. Du bist gut genug. Du bist gut genug. Du bist gut genug. Ja. Ich werde mir nie gerecht, denn ich bin zu mir nie gerecht. Babsi vs. Shirin David, das nenn ich ein Titelmatch. Für mich ist das Schwerste erst Familie oder Karriere. Ich entschied mich für das Zweite, wie Elisabeth die Erste. Jeder bewertet kaum.